bist du noch nicht ganz so gut. Ein bisschen jünger, du bist noch jünger. Genau. Siehst du, die 70 will gar nicht drin. Die will nicht mehr. Ei. Oh, Eine Güte. herrlich. Wo seid ihr Gange gekommen? Was Ist das alles erlaubt? Ja. Ja, das musst du doch anmelden. Ja, ist angemeldet, ne? Alles legal. Alles legal. Oha. Das machen wir hier. Jetzt mal. Oh, das geht ja gut. Oh, das ist gut. Da sitzt du noch. So, der machen wir dabei auch. Die ist richtig länger. Das ist alles Komm gut. Buff.
Ja, ist denn schon